Ein Liedchen aus Niederösterreich, hast du das gehört auch heut? Ja, es kommt ein Niederösterreich-Liedchen, ja, das kennt doch wirklich keiner, ja. Ja, ein Niederösterreich, ja, gibt's vier Bundesländer, ja. Eins nimmt man, ja, und dann wird das Witz für Viertel, ja. Dann kommt dieses Weinviertel, ja, dann sind viel Besoffene da. Dann kommt Industrieviertel, ja, und auch das Stahreinfeld, ja. Da gibt's vier Viertelviertel, ja, immer wieder, ist auch klar, immer Viertelviertel, ja, aus Niederösterreich, ja. Ja, vier Viertel gibt es, ja, in Niederösterreich ist doch klar, ein Weinviertel, da ist ja, ja, für ein Zuhause ist doch loo. Und ein Weinviertel, ja, da gibt's so viel Weihnacht, ja. Dann können viele saufen, ja, der Wein ist ja, so vieles da. Ja, und da gibt's Industrieviertel, ja, kannst du arbeiten, ja, ja, ja. Immer wieder arbeiten, ja, das ist auch so schön auch, ja. Und da ascht da ein Viertel, ja, gibt es ja, ja, wirklich, ja. Da wachsen, ja, die Steine, ja, immer wieder, ja, ja, jo, ja. Ja, die Steine für ihr Viertel, ja, aus Niederösterreich ist doch klar, jetzt haben wir ein Jägerschmeich, die gedacht, wir wollen ein neues Viertel haben, ja, ja, das ist Viertel, ja, Windräder sind auch schon da, ja, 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 Windräder sind auch schon da, ja, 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 gibt's auch ein Viertel, ja. Da-da-da!